Hallöchen. Das, was wir uns heute angucken werden, die Fika IK75 V3, ist möglicherweise das beste 75% Board unter 100 Euro. Sowas direkt zu sagen ist natürlich ein schwieriges Statement. Aber wenn man erstmal sieht, was diese Tastatur allein schon an Specs hat, dann könnte man das wahrscheinlich verstehen. Erstmal gibt es sie in 4 verschiedenen Farben. Einmal haben wir das normale Weiß, dann das transparente Weiß, das transparente Schwarz und einmal so ein milchiges Weiß. Dabei ist die letzte, also die milchig-weiße Version, wahrscheinlich die interessanteste Version, denn die ist kompatibel mit QMK und VIA. Die meisten Leute, die sich ein wenig mit Customs beschäftigen, werden das wahrscheinlich kennen. QMK und VIA ist da relativ bekannt. Für die Leute, die es nicht kennen, QMK ist quasi eine Software, die für bestimmte Chips nur funktioniert, mit der man eigene Firmwares für eure Keyboards programmieren kann. Das heißt in dem Fall zum Beispiel, dass man bestimmte Beleuchtungseffekte oder zum Beispiel irgendwelche Layouts reinprogrammieren könnt und diese könnt ihr dann in VIA nochmal selber einfacher anpassen. Das ist dann für die meisten Custom Enjoyer ein ziemlicher Pluspunkt für dieses Board. Allerdings kann man hier mit South-Facing LEDs leider nicht rechnen. Hierbei kommen North-Facing LEDs zum Einsatz, aber naja. Dafür hat dieses Board etwas, was wir jetzt im nächsten Punkt uns ansehen. Das Board hat insgesamt noch 2 weitere ziemlich interessante Faktoren. Der erste Faktor davon ist das Mounting. Dabei handelt es sich um ein Gasket Mounting, das heißt, die Parts an sich, also das Case und die Plate, sind mit Silikon-Gaskets voneinander getrennt. Das heißt unter anderem, dass dieses Board ein interessanteres Soundprofile entwickeln kann, da es nicht einfach nur ganz steif geschraubt wurde, sondern man es eigentlich einfach nur drauflegen und dann mit dem Upcover, also dem Topcase quasi, fixieren kann. Dabei kann man auch etwas zustande bringen, was sich Flex nennt. Das heißt, wenn man das Board eindrückt, also zum Beispiel in der Mitte, wenn man drauf drückt, dass es sich etwas herunterbiegt, was ein angenehmeres Tippgefühl für die meisten Leute hervorruft. Das ist natürlich alles based of preference, das heißt, wenn ich das so sehe, dann müsst ihr das nicht auch so sehen. Aber es ist momentan einfach ein sehr großer Trend und daher steigen da auch Leute wie Firmen wie Fika halt zum Beispiel drauf ein. Genau dieser Flex, den ich gerade beschrieben habe, ist der Hauptaspekt, auf den ich beim Bau des Boards geachtet habe. Das heißt, ich habe nicht etwa Tape Mod gemacht oder Foam Mod, beziehungsweise das Board hat etwas, was ich gleich noch erwähnen werde. Und das war auch extra so, weil ich einfach nicht das Case so vollstopfen wollte, denn dann wäre der Flex wahrscheinlich komplett weg. Der zweite Aspekt ist dann, dass dieses Board bereits gemoddet ist. Das heißt, ihr habt hier ein Plate Foam, ihr habt hier PCB Foam, ihr habt Case Foam, alles bereits drin verbaut. Und weil das für momentan 85 Euro ja noch nicht genug ist, enthält das Paket auch noch eine PC, also eine Polycarbonat-Plate, für die ihr ein noch tieferes Soundprofile bekommt. Um das nochmal für die E-Sportler unter euch zu erwähnen, dieses Board hat auch 2,4 GHz Wireless, das heißt, ihr könnt es einfach mit einem Dongle, wie zum Beispiel bei eurer Wireless-Maus, bei der Viper Ultimate, G Pro X oder irgend sowas, einfach an den PC andocken und schon der ein fast latenzfreies Gaming-Erlebnis mit eurer Custom-Tastatur. Und da die Gamer ja mittlerweile irgendwie nichts anderes wollen als RGB, RGB und RGB, hat dieses Board natürlich auch RGB-Beleuchtung. Und zwar nicht nur obendrauf, also nicht nur über den Switch, unter den Switches, sondern bei diesen transparenten Versionen auch unter dem PCB, das heißt ja doch Underglow. Auf das Board bin ich gestoßen, weil ich YouTube-Videos von Louis Toe, glaube ich, heißt er. Ich weiß nicht, ob ich den Namen richtig ausspreche. Jedenfalls macht er auch Videos über Budget-Tastaturen, Switches, also Switch-Comparisons. Da werde ich auch bald eine machen. Und daher dachte ich mir, ich hole mir das Board einfach mal und ich habe es hier bei einem Shop ziemlich günstig gefunden. Das war bei ungefähr 70 Euro. Kostenloser Versand und man konnte noch für etwa 30 Euro, weil gerade irgendeine Rabattaktion war, konnte man für 30 Euro noch die Feka Pandas dazu kaufen. Das sind die neuen, die Feka Pandas V2 und das sind basically einfach ähnliche Switches wie die Holy Pandas, die da so beliebt sind, aber die werden ja leider nicht mehr hergestellt. Deswegen kamen Firmen wie Feka her
oder wie MMD auch. Die werde ich auch bald mal testen und auch mit diesen Fecker Pandas vergleichen. Deswegen kamen die her und haben sie halt, ja, naja, kopiert. Und bevor ich euch hier noch weiter voll laber, würde ich sagen, gehen wir mal in den Soundtest rein. Diesmal von der Fika IK75 Pro, bei der ich nur die Plate von der Aluminium Plate zu der PC, also Polycarbonate Plate, tauscht habe. Stabs oder sowas sind nicht geloopt oder irgendwie gemoddet, kein Foam, nichts. Die Switches sind wie gesagt die Fika Pandas, die sind auch nicht geloopt oder irgendwas, das hört man aber auch. Und die Keycaps zuletzt sind irgendwelche PBT 9009 Keycaps von AliExpress. Da wir uns jetzt den Soundtest angehört haben, kann man schon mal sagen, das Board hat meiner Meinung nach ziemlich viel Flex für diesen Price Point. Der Sound an sich ist ziemlich tief eigentlich, aber ich finde ihn jetzt nicht so berauschend. Aber insgesamt gibt es an diesem Board eigentlich überhaupt nichts zu meckern, außer vielleicht die Befestigung des Cases und die LED Direction. Durch Lumen der Switches könnte man den Sound wahrscheinlich noch ziemlich verbessern. Das werde ich, wenn ihr euch ein Mod-Video wünscht, schreibt es aber mal in die Kommentare, dann modde ich das ganze Board nochmal und loope die Switches, vielleicht auch filmen. Dann könnte das echt ein ziemlich geiles Board für insgesamt um die 130 oder 140 Euro werden. Die Links, wo ihr die beiden Sachen, also die Switches und das Board kaufen könnt, packe ich euch natürlich unten in die Beschreibung. Das ist eine definitive Empfehlung von mir. Beides ist momentan sogar noch reduziert um ungefähr 15 Euro. Wer gerne ein gutes 75% Barebone haben will für um die 100 Euro, der sollte, wenn er gerade das Geld hat, einfach mal zuschlagen. Wenn ihr jedoch Bock eher auf ein 65% Board habt, dann wartet einfach mal eine Woche bis zum nächsten Dienstag, denn dann kommt ein Review zur Akku Acer Pro 68. Abonniert also gerne diesen Kanal, liked das Video und schreibt einen Kommentar, wenn ihr das Mod-Video sehen wollt oder wenn ihr generell noch irgendwelche anderen Boards, Mäuse, Video-Equipment oder irgendwas sehen wollt, ja, dann einfach in die Kommentare. Und adios.